Hallo, ich bin's mal wieder, Sven Marx, Sven Globetrotter. Worum geht's in meinem kleinen Video heute? Es geht um Zunder, den ich 1 Stunde lang in Wasser getaucht habe. 4 verschiedene Sorten. Welche davon noch funktioniert hat nach dieser Stunde, seht ihr in meinem kleinen Video. Wen es interessiert, der bleibt einfach dran. Und mir bleibt wieder mal nur zu sagen, willkommen in meiner Welt. Erde, In der Nordkap. Feuer, Wasser, Luft. Tja, da bin ich schon wieder. 4 verschiedene Sorten Zunder. Als erstes Kienspan. Als zweites Birke, findet man in der Natur, wenn man es findet. Bei mir im Camp zum Beispiel gibt es nicht eine einzige Birke. Kienspan, ja, würde ich finden. Ich bin aber eher ein Freund von Zunder mitnehmen. Da habe ich meistens Watte in Vaseline getaucht oder ich habe Tampons, die ich in heißen Kerzenwachs tauche. Funktioniert beides wunderbar. Ich habe mir überlegt, was passiert eigentlich, wenn du im Camp bist und abends mal vergisst, deinen Zunder mit reinzunehmen, wenn du ein Feuer gemacht hast und der ist nächsten Morgen klitschenass. Funktioniert der noch? Funktioniert er nicht? Das habe ich mal simuliert, indem ich den Zunder 1 Stunde lang in ein Glas gepackt habe und danach versucht habe, ihn zu zünden. Ob es funktioniert hat oder nicht, seht ihr in dem kleinen Video. Ich hoffe, es interessiert euch und ihr bleibt dran. Das ist ja scharf. Jetzt bin ich hier mit meinem Messer gekrochen, um hier das Tote abzuziehen. Und guckt mal hier, das ist ja ein Hammer. Das Ganze ist so hohl, das kannst du ganz leicht abziehen, aber ich zeige euch mal das hier. Das ist natürlich noch viel cooler. Hier ist nichts mehr drin. Völlig vermodert. Die Stelle werde ich mir merken. Und damit halt Zunder Nummer 4. Und mein kleines Experiment kann losgehen. Ich sprach eben von 4 Arten Zunder. Meine Birke habt ihr gesehen. Das hat echt super geklappt. Tja, und hier habe ich dann noch so ein bisschen Kienspan. Den habe ich von einer ganzen Weile mal gesucht. Den habe ich jetzt noch im Keller rumzuliegen. Bei meinen ganzen anderen Utensilien. Ja, hervorragend. Wobei er nicht mehr so doll riecht wie zum Anfang, weil er liegt jetzt schon eine Weile. Das ist das. Dann haben wir klassisch Tampon in Kerzenwachs getaucht, knochenhart wie eine Kerze. Schneide ich gleich noch, weil ich nehme natürlich dann kleine Stücken davon und nicht den ganzen. Ja. Und hier Vaseline, das finde ich persönlich eigentlich am besten. Kleine Kugeln, ordentlich in Vaseline getränkt, brennt hervorragend und ist gut für die Haut. Wasserglas. Wasser ist ein bisschen trübe, aber naja, ist ja auch aus dem See. Jetzt schneide ich mir hier einfach mal ein Stück Rinde runter. Die kann ich glaube ich sogar abreißen, da brauche ich nicht mal mein Messer für. Die wird dann zack an den Rand vom Glas machen. Jetzt müssen wir nur ein bisschen aufpassen. Wenn ich das hier reinmache, das Glas muss natürlich voll bleiben bis oben hin. Ich muss also versuchen, so wenig wie möglich von dem Wasser auszukippen. Na, das wird nicht so einfach.
Da bin ich schon das erste Mal nass. Jetzt schauen wir das Glas erstmal wieder zu. Als nächstes kommt unsere Vaseline. Hier haben wir ein kleineres Stück und ein etwas größeres. Das kommt dann auch hier rein. Zack. Kienspan. Gleich hinterher. Dann schneiden wir uns mal hier 2 Stücken ab. Ihr seht schon, das ist ziemlich hart. Einmal. Noch einmal. Die beiden Stöcken wandern jetzt hier auch noch mit rein. So sieht das Ganze aus. Also jetzt warten wir mal eine Stunde, mal gucken, was passiert. Da fällt mir noch was ein. Ich habe mal ein Video gemacht zu mitgebrachten Zunder. Ich verlinke das mal hier oben, da könnt ihr mal reingucken. Ich finde es immer ein bisschen schwierig, wenn du unterwegs bist. Schlechte Wetterbedingungen, regnet den ganzen Tag, es ist kalt. Du willst ja eigentlich schnell mal ein Feuer machen und fängst dann an zu suchen, findest vielleicht keine Birken. Es gibt durchaus viele Wälder bei uns, Plantagen, wo keine Birken rumstehen. Ja. Kiefernplantagen haben wir mehr als genug. Ja, oder Kienspan musst du erst suchen. Du findest Kienspan eigentlich in Kiefernwäldern, wenn du ein bisschen Übung hast, relativ schnell. Aber du musst ihn auch suchen, wenn du dir schnell mal ein Feuer machen willst. Einen Tee, einen Cappuccino, um dir die Hände zu wärmen, ist das einfach ein Aufwand, den ich persönlich so nicht mag. Wenn man auf die Zeit wartet, vergeht es überhaupt nicht. 30 Minuten sind rum. Wer Lust hat, kann schon mal anfangen, eine kleine Wette zu starten. Guckt mal hier rein. Der Kienspan ist abgesunken und auch die Rinde. Ich bin gespannt, ob ich das noch ankriege. Die Stunde ist rum und wenn ich mir das hier so angucke, ist mein Holz ziemlich abgesunken und die Rinde auch. Noch könnt ihr Wetten abschließen, was davon wirklich noch brennt und was nicht. Wir gucken mal. Esbit-Kocher dachte ich mir nämlich mit, brauche ich nicht lange suchen, um was zu finden, worauf ich das Ganze anzünden kann. Wir lassen den mal offen. Ich werde euch mal ganz kurz zeigen, wie das hier aussieht mit so einem Tampon, wenn der trocken ist. Hier so ein bisschen aufmachen und rausholen. Tja, so sieht das Ganze dann aus. Jetzt schnappen wir uns mal ein Feuerzeug und zünden das mal an. Brennt sehr gut, hat so ein bisschen die Wirkung wie eine Kerze. Die Watte ist praktisch der Docht und das Wachs, ganz klar, ist das, was langsam runterbrennt. Ich mache das mal wieder aus. Jetzt nehmen wir uns mal hier was raus. Zack. Nass. Aber ich denke, durch den Wachs, wie soll an die Watte was rankommen? Ich bin gespannt. Ich bin echt gespannt, was mein kleiner Test hier bringt. Zischt ein bisschen, ganz klar wegen dem Wasser, und guckt hier, es geht wieder aus. Mal gucken. Extra ein Feuerzeug mitgenommen, mit einem Feuerstahl würde man wahrscheinlich irre werden. Ja, die Watte scheint ein bisschen nass zu sein. Es glimmt, aber es ist noch nicht an.
Neuer Versuch. Ja, brennt echt schwer. Wieder aus. Jetzt schneide das Ganze mal durch. Und guck mal, wenn ich wirklich am Kern dran bin, was dann passiert. Ja, das sollte gehen. Das sollte gehen. Das funktioniert. Es brennt schlechter als sonst, aber jetzt hat das. Jetzt, es ist perfekt, es geht. Also, unser erster Zünder funktioniert hervorragend. Ja, riecht aber auch ganz anders. Es riecht auch anders. Du riechst, dass da Wasser drin ist. Ja? Aber es funktioniert. Das war ja das, was wir wollten. So, unser nächster Kandidat. Vaseline und Watte. Da kann ich mir schon vorstellen, dass es ein bisschen schwieriger wird, das anzukriegen. Ja. Guckt mal hier. Oh oh. Na, ich bin gespannt. Ich bin gespannt. Da auch mal aufschneiden. Na, da findet sich nicht viel Trockenes drin. Da hatte ich eigentlich größere Erwartungen. Bei der Watte mit der Vaseline, bin ich ganz ehrlich, das war eigentlich so mein Favorit, weil ich dachte, durch die Vaseline kommt an die Watte echt nichts ran. Der Tampon ist ja relativ grob. Da dachte ich, läuft vielleicht doch mal noch was rein, aber tja, ziemlich doof, dass jetzt hier Wind aufkommt. Ich weiß nicht, ob man das hört. Ah, es brennt. Ja, das kriege ich an. Das ist jetzt der Wind. Okay, also so kann ich mein kleines Experiment nicht weitermachen. Ich werde mal zusehen, dass ich schnell nach Hause komme, dass ich da weitermachen kann. Ich werde vorher aber eins machen. Ich werde hier die Birkenrinde und den Kienspan rausnehmen aus dem Glas, damit wir dieselben Voraussetzungen haben. Ich hoffe, bis hier habt ihr euch gut unterhalten. Am Ende des Videos werde ich noch ein kleines Fazit machen. Da werde ich sagen, was mir bei dem Test positiv aufgefallen ist und was negativ. Ja? Ich hoffe, bis hier hat es euch gefallen und würde mich freuen, wenn ihr ein Abo da lasst, weil dieses Abo hilft mir, anderen Leuten zu helfen. Ich unterstütze ja mal viele soziale Projekte. Und wenn er sagt, Mensch, das ist sehenswert, was der Mann da macht, dann betätigt einfach die kleine Glocke noch, dann kriegt ihr immer eine Nachricht, wenn ein neues Video raus ist. Ja. Das hilft mir und hoffentlich auch euch, dran zu bleiben. Okay, ich würde sagen, wir machen mal an der Stelle weiter und folgt mir in den Wald. Willkommen zurück, ja, mit dem aufkommenden Wind kam die Kälte, dann geht auch noch langsam die Sonne unter. Ja, der Nachhauseweg war schon kühl. Jetzt gibt es erstmal ein warmes Getränk. Perfekt zum Cappuccino. Tja, wir waren stehen geblieben
Bei unserem Zunder, hier haben wir mal unsere Birkenrinde und hier haben wir das Stück Kienspan. Wenn man jetzt mal guckt, das hier ist ein trockenes Stück von demselben Stück. Das sieht schon ziemlich nass aus. Na, ich bin gespannt. Ups, jetzt hier noch Wasser drin. Hier haben wir noch ein Stück Tampon. Und hier haben wir noch ein Stück Watte mit Vaseline. Ich bin echt gespannt. Dieses Stück haben wir schon angekriegt gehabt. Das ging ganz gut. Und jetzt haben wir hier unsere Vaseline. Und davon hatten wir noch ein Stück. Das Stück, ein Glas mal weg, das Stück, was wir vorhin versucht haben im Wald zu zünden, wo es dann so windig wurde. Und genau an der Stelle machen wir jetzt mal weiter. Gucken mal, dass wir ein bisschen an die Watte rankommen. Ja, das sieht schon mal ganz gut aus. Und jetzt gibt es mal ein kleines Feuer drunter. Knister, knister. Knister, knister. Ja, und das genau das, was von dem Wald nicht ging. Mit dem Wind. Ich denke, wir kriegen das nochmal zum Laufen. Knister, knister. Ja, das brennt. Okay. Cool. Jetzt versuchen wir mal das andere Stück, was hier noch zusammen ist. Ja, da jetzt noch nichts rausgepopelt. Das lege ich mal jetzt hier noch oben drauf. Das sieht doch gut aus. Also, es brennt. Gut. Das haben wir. Also, unser Tampon ging wieder an. Ja, man merkt, das ist auch noch feucht. Aber es hat super gebrannt. Wir zünden es mal hier nochmal. Ja, perfekt. Perfekt. Super gut. So, jetzt haben wir hier noch unseren Kienspan. Wir trennen mal hier so ein trockenes Stück ab. Zack. Ja, Kienspan. Ach, guck, wie schwarz das qualmt. Der ist voll. Der ist voll mit Harz. Und das riecht cool. Jetzt riecht man es auch wieder. So, das war das Trockenstück. Und jetzt nehmen wir mal eins aus unserem Glas. Und auch hier trennen wir es mal auf. Wir wollen ja die besten Voraussetzungen schaffen. Das haben wir bei dem Tampon gemacht. Und auch, der ist aber ziemlich durch. Und auch bei unserer Watte mit der Vaseline. Ja, der ist getränkt. Ja, wenn du den an die Lippen hältst, dann merkst du es ganz deutlich. Ich bin gespannt.
ob wir den noch mal ankriegen. Auch hier knistern, man sieht, wie das Wasser wegfliegt. Tja, aber es brennt. Gut, das war unser dritter Zunder. Und jetzt kommen wir zum letzten. Also bei der Birke habe ich eigentlich überhaupt keine Bedenken gehabt. Zusammen mit der Vaseline waren das so für mich die beiden Favoriten. Ja, die ist cool. Ich denke nicht, dass das ein Problem wird. Ich hole mal ein trockenes Stück. Auch hier sieht man leicht, nur ganz leicht, dass das nass ist. Merken tut man es auf jeden Fall. Ja, hier auf der Rückseite sieht man es doch dann schon deutlicher. Ich bin gespannt. Zack, so wie man es kennt, auch schwarz qualmend. Das Trockene und hier das Nasse. Spannung steigt. Überhaupt gar kein Problem. Knistert. Ne? Na, hier wird es jetzt ein bisschen schwieriger. Also da, wo das Holz hinten noch dran ist, da tut sie sich echt schwer. Hier hinten ist noch so Holz dran und das hat sich natürlich jetzt voll gesaugt, aber guckt mal, wie die Flamme hier weitergeht. Also die Rinde selbst ist super. Ihr müsst gucken, ja, dass er das Holz wegkriegt. Gut. Alles auf die Steinplatte, falls hier doch mal was klimmt. Mein kleines Fazit. Ihr habt ja gesehen, ihr habt es euch gezeigt. Hier meine Watte mit Vaseline ging, hätte ich besser, ja, hätte ich mir vorstellen können, dass das besser geht. Hat funktioniert, würde ich aber bei den ganzen Sachen auf Platz Nummer 4 bringen, wenn ich mich entscheiden müsste. Das ging super gut. Tampon mit Wachs. Tolle Sache, ging sehr gut an. Kienspan habe ich gestaunt, knistert ein bisschen, dauert ein bisschen, dass es angeht, aber funktioniert auch. Und hier, ja, da müsst ihr aufpassen, wenn ihr sowas habt, einfach wirklich nur die Rinde, zack, so, das Holz weg und dann funktioniert. Hätte mich auch gewundert, wenn es nicht funktioniert. Du kannst ja von toten Birken die Haut abziehen und es brennt. Nachteil auf jeden Fall, Nachteil bei natürlichen Sachen, du musst sie erstmal finden. Das heißt, wenn du in einem Wald bist, wo es keine Birken gibt, großes Problem. In einem Wald ohne Kiefern, auch ein Problem. Es gibt Wälder, wo beides nicht da ist. Und wenn es richtig regnet, dann ist es auch schwierig, noch andere Zunder zu finden. Ja? Irgendwelches trockenes Zeug, was gut angeht. Also die 4 Zünder, die sind echt meine Favoriten. Die nutze ich am meisten. Und wie gesagt, ich bin eigentlich ein Freund davon, Zunder mitzunehmen, falls irgendwann mal was ist. Es regnet, du bist durchgefroren und willst schnell ein Feuer machen. Dann bleibt oftmals nicht die Zeit, auch noch zu suchen. Also die würde vielleicht schon bleiben, aber wichtige Zeit, in der du auskühlst. Und die will ich eigentlich nicht damit verplempern, da noch ewig zu suchen. Ich wünsche euch was und bis die Tage. Tschüss.